Komm, in diesen 2 Minuten wird jetzt wohl niemand kommen. Aha, interessant. Da haben wir doch schon den ersten. 2 Minuten drüber. Und tack! Ah, nein, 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 stopp, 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 halt, hey! Leider ein bisschen spät. Okay, los, ich bin jetzt wirklich nur schnell 2 Minuten in der Apotheke gewesen, um Medis holen. Ja, da könnte ja jeder kommen. Und wer ist er? Das ist der Renato, er ist heute bei uns am Schnuppern. Renato, ich habe es im Griff, ist gut. Bist du sicher? Alles gut, kannst im Auto warten. Komm, Mann, ich habe jetzt wirklich das Mal einfach keine Münze dabei gehabt. Die Parkuhr dort kann man auch mit Twint bedienen. Ja, habe ich nicht. Ja, dann hast du jetzt leider die Arschkarte gezogen. Okay, weißt du was, vergiss das, machen wir es anders. Ich habe das Zehner-Nötchen und du hast einfach nichts gesehen. Bestechungsversuch? Nimm's oder lass hocken. Was hast du denn da sonst noch in die Portemonnaie rein? Komm, zeig. Oh, das hat mir aber vorher nicht zugewunken. Ja, wieso? Busse ist 40 Stutz. Weißt du was? Ich nehme den blauen Fackel da und Busse übernehme ich dafür für dich. Hey, nein, dann zahle ich einfach Busse und habe 60 Stutz gespart. Genauer gesagt hast du 100 minus gemacht und ich plus 60, weil von dem Huni da ducke ich ja noch deine 40 Stutz Busse. Weißt du was? Scheiß drauf, vergiss es. Sorry, gib mir den Huni zurück, ich zahle die Busse selber. Ah, nein, jetzt sind wir uns schon einig gewesen. Was für einig gewesen? Gib mir den Huni zurück, du Double.